Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von den Messern von sich gibt, könnte das auf ein ernsthaftes Problem hinweisen. Dieses Geräusch entsteht oft, wenn die Messer blockiert sind oder sich nicht richtig drehen können. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu größeren Schäden an deinem Gerät führen, was die Reparatur kostenintensiver macht. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubenzieher, einen neuen Messerblock und eventuell etwas Schmiermittel. Zuerst musst du die Thermomix TM31 sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Beginne mit dem Entfernen der Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Hebe dann vorsichtig die obere Abdeckung ab, indem du den flachen Schraubenzieher an den Seiten verwendest, um die Clips zu lösen. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst. Nachdem du die Abdeckung entfernt hast, kannst du den Messerblock sehen. Überprüfe diesen auf Beschädigungen und finde heraus, ob er blockiert ist. Um den Messerblock zu entfernen, musst du die Schrauben lösen, die ihn halten. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Wenn du den Messerblock herausgenommen hast, kannst du ihn gegen den neuen ersetzen. Setze den neuen Messerblock ein und ziehe die Schrauben vorsichtig fest. Achte darauf, nicht zu viel Kraft aufzuwenden, um die Gewinde nicht zu beschädigen. Überprüfe auch die Kabelverbindungen und stelle sicher, dass alles richtig angeschlossen ist. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, setze die Abdeckung wieder auf und schraube sie fest. Stelle sicher, dass alles gut an seinem Platz sitzt, bevor du das Gerät wieder an das Stromnetz anschließt. Starte die Thermomix TM31 und überprüfe, ob das Geräusch verschwunden ist und die Messer reibungslos laufen. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, die Messer regelmäßig zu reinigen und Fremdkörper zu entfernen, die das Messer blockieren könnten. Verwende die Thermomix nicht, wenn sie ungewöhnliche Geräusche macht, und lasse sie regelmäßig warten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.